Das ist schon lange her, Captain Flint. Und verzeiht, die Botschaften halt hier und da ist etwas wie Seemannsgarn. Da habt ihr recht, aber ihr müsst mir alles darüber erzählen. Ein andermal gerne, werter Captain. Folgt mir. Ganz schön aufregende Männer, diese Flint-Leute. Ladies? Hoffentlich bleiben die noch ein Weilchen. Charles, kommst du? Dieser Mr. Hens ist ja niedlich. Ich meine, er ist nicht größer als ein Schweineeimer, aber irgendwie niedlich. Geschüttelt. Flint, was wollt ihr hier? Warum schreit ihr? Und kommt erst wieder, wenn ihr Hornochsen bereit seid, meine Tresore zu verlagern. Meine Schätze. Auf Seemann! Verdammt, das war's, Captain. Sie sind weg. Und jetzt kommt er nicht durch, Captain Flint. Mein Jonas. Ich komme da durch, Captain Wayne. Jetzt ist er auch noch irre geworden. Ich glaube, er war schon immer so. Ja, so kenne ich Flint. And there's a time to know. You just got to ignite.